meine Lieben, hier ist der Michael. Ich freue mich, dass du dabei bist beim Wochenstart, ja. Und wir schauen auch gleich mal hinein, was erstmal die allgemeine Tendenz ist für diesen Tag. Ups. Engel der Gelassenheit. Bitte die Engel der Gelassenheit um Ruhe. Mit Besonnenheit, Frieden und Ausgeglichenheit kannst du wieder alles ins Gleichgewicht bringen. Nur so kannst du gelassen jede Situation meistern. Das ist doch schon mal eine ganz wichtige Geschichte, dass wir ein bisschen gelassener in die Woche gehen können. Wir schauen für die einzelnen Zeichen und beginnen mit dem Element Feuer, die Sternzeichen Widder, Löwe und Schütze. Ja, die haben einen sehr stabilen Wochenstart hier, haben aber auch heute magische Zeichen, auf die sie achten sollen, mystische magische Zeichen, die heute nochmal relevant sind für euch, wenn ihr zu diesen Zeichen gehört. Also hier in jedem Falle auf diese Zeichen achten, ansonsten wird es ein ganz stabiler Tag. Für das Element Erde, also die Stiere, Jungfrauen und Steinbock. Da haben wir heute Liebe und Entscheidungen in der Liebe, aber auch einen Weg, der in der Liebe gegangen wird. Also es kommen vielleicht auch jetzt zum Ende des Portalkorridors noch die Entscheidungen, auf die du gewartet hast. Für die Luftzeichen, also Zwillinge, Waage und Wassermann. Heute sollst du Leuchtturm sein, du wirst aber auch Zeichen von, wenn du eine Frau bist, von deinem Geliebten, von deiner Dualseele, von deinem Wunschpartner vielleicht heute bekommen. Auch er zeigt, dass er Sehnsucht hat und der Leuchtturm kommt hier mit rein. Also er wird dir wirklich einen richtigen, guten und positiven Wink geben. So, die Wasserzeichen, die kommen heute nicht ganz so richtig in die Gänge, fühlen sich erstmal noch ein bisschen im Spinnennetz sozusagen gefangen, kommen aber über Plaudereien, über positive und vor allen Dingen über gute Gespräche ganz gut in die neue Woche und auch über diesen Tag hinweg. Ich freue mich, dass du dabei warst. Wir hören uns gerne morgen wieder beim Tagesorakel. Bis dann, dein Michael. Ciao.